Grüß di, na Leit! Grüß eich! Mir sind heit im Sportpark Waltenhofer Fliegelauf pumpen, nix anders. Thomas, sag was. Genau, und da mir eigentlich so lausige Mikrofonsportler sind, brauchen mir da vielleicht einen Fachmann, der das richtig gut macht. Genau, weil das wird sonst schwierig, sag ich dir jetzt mal. Außerdem bin ich faul wie Sau. Mir berichten auf jeden Fall Moped-Schaut, oder? Wenn er grad da ist. Das ist doch der Übelsportler, oder? Hauptberuflich. Also so. Brüller. Hoi. So, grüß Gott. Grüß dich. Servus. Servus. Ich glaub, wir kennen einander, oder? Du, wie schaut das aus? Mir zwei sind z'lack, deswegen musst du heit den Sportpark testen, oder? Machen wir, oder? Freust dich, oder? Haben wir nicht. Hey, Freund. Immer mir nach. Ja, lauf mit dem. Grüß dich, servus, hey, schau, dass du herkummst. Hey, ich soll dir was zeigen, das du unbedingt sehen musst. Komm mal wing näher, man kann schon hören, man kann auch schon riechen, wie d' Reifen durchdrehen. Hey, schau's dir genau an, du kannst es nicht glauben. Ich hör dich schon sagen, der ist nicht ganz sauber. Doch ich sag jetzt, spinn nicht. Hey, ich sag jetzt, spinn nicht. Auf, hocker Zündung, mir gehn heit ans Limit. Herrschaft, was tut der Bock so laut? Das ist doch der Moped-Schaut, ey, auf seiner Susi, das ist ein Spusi, los einmal, das gibt eine gute Musi. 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 Los einmal, das gibt eine gute Musi. Beim Susi-Händler im Motorradladen fragt er, du, darf ich die Karre Probe fahren? So schnell kann der Dandler gar nicht „Gib Obacht“ sagen. Na siehst ihn schon im Wheelie übern Hof nausjagen. Ja, Thomas, pass auf, was ich gehört hab. So ein Eiweißshake, das sei brutal wichtig. Ja, ja. Und mir tun jetzt erst einmal it pressieren, weil das soll ja länger Spaß machen, die ganze Geschichte. Am besten darf ich die betreiben. Ich hab ja gehört, der pumpt ja von selber auf, so ein Shake, oder? Also, also, Lina, aufpassen. Er reißt der Hahn auf, bis der Sitz am Boden schleift. Ja, Herrschaftszeiten, muss das ein verrückter Koger sein. Nix anders. Alles kannst im Koger globen. Er hockt nicht unterm Lenker, er hockt oben drüber. Erster, zweiter, dritter Gang im Wheelie und er schaltet ohne Hand an der Kupplung ganz easy, ja. Dann tut er im Wheelie, beide Händ weg vom Lenker. Herrgott, der Kerl lässt sich auf dem Moped verrenken. Macht's halt nicht leicht, gell? Nun muss man in einen Sportpark. Schaffen musst wie ein Und dann sehst du, ja. Abartig. Oh, erstmal schön ein Kusel Chino rein. Ja, aber gar gut. Bier ist auf den Sattel nauf und er fängt das Tanzen an. Er streichelt er sein Moped, das tut er dann den ganzen Tag. Warum man nicht vergleichen kann mit anderen Fahrer, ist mit einem Stunt auf die Welt gekommen und so wird er begraben. Nauf auf das Moped, auf mit dem Hahner. Schau dir den Schaut an, auf dem Japaner. Läuft's bei dir, Berner? Läuft's bei dir, Martha? Rauf mal uns zusammen, auf geht's, wir fahren! Herrschaft, was tut der Bock so laut? Das ist doch der Moped-Schaut, ey, auf seiner Susi, das ist ein Spusi, los einmal, das gibt eine gute Musi. Ah, Sportpark. Ja. Gut. Bei uns, da kannst du halt Fitness machen, gibt viele Kurse, Gymnastik, Gravity, Spinning, kannst aber auch klettern und Badminton. Cool. Haben wir also alles da. Und dann danach noch ein schöner Saunagang. Einwandfrei. Perfekt. Aber wir haben auch viele Angebote für Kinder. Kinderklettern, Kinderkurse im Badminton und im Gymnastikbereich. Und natürlich das Lina Launeland, da können sogar die Jüngsten rein. Bouldern ist auch ein Teil von unserem Angebot, genau. Kannst bouldern, kannst klettern. Das gibt eine gute Musi. Das gibt eine gute Musi. Das war schon anstrengend, sag. Ja, so ein Tag im Sportpark. Z Waltenhofer, hä? Brutal. Leit, jetzt gibt's noch was zum Gewinnen. Unter alle, die „Teilet“ und „Gefällt mir“ drucket, gibt's Folgendes zum Gewinnen. Thomas, sag was. Zum einen gibt's ein Jahr lang freier Eintritt für komplette Familie im Lina Launeland. Und das willst du. Auf jeden Fall. Dann gibt's noch eine Gratis-Partner-Mitgliedschaft. Hab ich's richtig? So heißt's, ja. Genau. Also für zwei Leit umsonst, komplettes Jahr in der Muckibude hinter mir. Und dann gibt's noch was Schönes für ein Mädel, auch ein kompletter Jahreseintritt Eintritt, und zwar im Fitnessforum in Kempten im Forum. Und das brauchst. Und nix anders. Gell? So, Jockey, alte Wildsau. Ha? Bist du auch so mausheavy wie mir zwei? Ziemlich. Nix anders. Wie schaut's aus? Meldst du dich da an, oder wie? Auf jeden Fall. Okay, passt. Alles klar. Sind wir gegangen. Ja, dann. Los emol, des gibt e gute Musi. Herrschaft, was tut der Bock so laut? Des is doch der Moped Sound. Hey, auf seiner Susi, des is ein Gspusi. Los emol, des gibt e gute Musi. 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 Los emol, der Moped Sound.